Servus zusammen. Normalerweise erzähle ich euch Geschichten aus meiner bayerischen Heimat oder von meinen Abenteuern, aber das hier ist echt eine Nummer für sich. Das ist eine Geschichte, wie an einem richtig miesen Tag 900 Kilometer weit gefahren bin, und zwar für Herzensangelegenheit. Und bin am Ende zufällig in einem kleinen französischen Dorf gelandet, das mich komplett umgehauen hat. Worum ging's? Ganz einfach, Tierschutz, Leute. Tierschutz. Ich hatte die Aufgabe, 2 Pflegehunde abzuholen, die kamen gerade von einem Tiertransporter aus Spanien an. Estar aquí aparcado, los perros ladrando, desesperados porque el camión no se mueve, lo que hacemos es que tenga que venir la policía y me retrasen más pidiéndome... Und nach einer mega langen Fahrt und warteten darauf, von mir an ihre neuen Besitzer weitergebracht zu werden. Als Tierschützer tut man, was getan werden muss, und es ist an dem Tag 500 Kilometer abreißen. 1000 Kilometer gesamt. Ich war stundenlang unterwegs. Es war nass, es war kalt, es war einfach nur grausames, mieses Wetter. Man kennt es, wenn man nur noch aufs Ziel schaut und sich denkt, Hauptsache, ich bin da und die Hunde kriegen einen tollen Platz. Ich war also fix und fertig, aber die Hunde waren super, die Übergabe hat geklappt und ich war auf dem Rückweg. Und genau da auf der Heimfahrt, durch diesen dichten Regen, musste ich eine Zwangspause einlegen. Die Ankunft im Dorf, und weil das Schicksal manchmal einen besseren Plan hat als Google Maps, bin ich von der Hauptstrecke abgebogen und landete mitten in Frankreich. Genauer gesagt in einem kleinen, unscheinbaren Kaff, irgendwo im Nirgendwo. Als ich da so im Regen stand und die Augen reiben musste, habe ich bemerkt, hey, Moment mal, das ist ja der Wahnsinn. Trotz des Schmuddelwetters war das Dorf eine absolute Offenbarung. Es war, als hätte man irgendwie so einen Schalter umgelegt und man wäre in eine andere Epoche gereist. Denkt euch eine Mischung aus uralten Bauwerken am Rathaus, das Geschichte atmet, aber dann auch wieder ein paar coole moderne Akzente zwischendrin. Aber was das Flair so richtig ausgemacht hat, die meisten Häuser, die Gassen, das war wie eine Zeitreise direkt zu den 1960er Jahren. Kein Hochglanz, kein Schnickschnack, einfach das ehrliche alte Europa, wenn man es sich so vorstellt. Ich sag euch, nach 500 Kilometer Tierschutzstress war der Anblick die schönste und beste Belohnung, die ich kriegen konnte. Eine bayerische Lederhosen im französischen Bilderbuchdorf. Ich zeige euch gleich mal ein paar Fotos und wie wir durch den Ort durchgängen. Also würde mich freuen, wenn es dran bleibt. Wie drauf, ja. So, Baguette, Salut, au revoir und Trottoir. Oder wie man bei uns in Bayern sagt, grüßt euch, servus und habe die Ehre. Wo ist der Bayer? Der Bayer treibt sich im Frankenreich rum, in Frankreich. Und zwar in Lauterburg. Total schöne Stadt, ich bin zufällig nach Frankreich gekommen. Der Jonas ist mit dabei, der ist verantwortlich für die Filmaufnahmen, für die Verwackelten. Bin gespannt. Es regnet ohne Ende. Wir waren jetzt da vorne schon beim Bäcker drin, war total spannend. Haben einen Kaffee getrunken und sind jetzt da durch die Stadt. Wunderschöne, total tolle Stadt. Und da nehmen wir euch jetzt einfach mal mit. Ciao.
Nachdem ich das Dorf erst einmal aufgesagt habe in mir, musste eine Sache her, und zwar Kaffee. Und was passt besser zu einem französischen Dorf als eine kleine, unscheinbare Bäckerei? Also rein da, den Regen draußen gelassen und erstmal richtig tief durchgeatmet. Ich habe mich da in der Ecke gesetzt, den Kaffee bestellt, der übrigens richtig mega stark und lecker war, und der war genau richtig. Ich bin auf meinem Stuhl versunken und habe mir so gedacht, eigentlich könnte ich eine gescheite Unterlage haben, irgendwie so gescheite Brezen, eine knusprige beim Bäcker oder Semi, so wie man es sich halt bei uns in Bayern vorstellt und wie man es bei uns in Bayern macht. Aber Pustekuchen. Ich habe mich umgeschaut und bin fast vom Stuhl runtergekippt. Leute, da gibt es keine Semmeln und keine Brezen, kein rustikales Dinkelbrot. Was gab es stattdessen? Hunderte von Baguettes. Die Theke war ein Waffenarsenal aus Stangenbrot. Baguette Tradition, Baguette Biagut, Baguette mit Körner, Baguette, Baguette, Baguette. Ich habe mir echt einen abgelacht. Und dann kam wirklich die Szene, bei der man dachte, das ist jetzt versteckte Kamera. Das ist der Moment. Die Tür ging auf, die Einheimischen kamen rein, und wie sie alle wieder rauskamen, es war filmreif, weil wirklich jeder hat mindestens ein großes Stangenbrot unterm Arm gehabt. Es war wirklich so. Und wisst ihr, als Deutscher denkt man ja immer, das Klischee vom Franzosen, der morgens mit dem Baguette so unterm Arm durchs Dorf spaziert, das ist total übertrieben und gibt es doch nur in Filmen. Aber falsch gedacht. Das ist gottverdammte Realität. Die Franzosen leben dieses Klischee. Es sah aus wie eine synchronisierte Morgenbaguette-Parade. Ich saß da, habe meinen starken Kaffee geschlürft, meine Baguette-Tradition probiert und musste einfach grinsen. Weil irgendwie manchmal sind die Klischees einfach die schönsten Wahrheiten. Und ich, der Bayer, mitten in der Baguette-Zentrale, was für ein Tag. Ich sag's euch, wie es war. Ja, dann sind wir einkaufen gegangen. Ich liebe es, in fremden Ländern zum Einkaufen gehen. Geil, am Ortsrand war ein riesiger, großer Market. Da sind wir reingeschossen mit den riesen Plastikwagen und das erste, was wir entdeckt haben, einen riesen, super geilen Pfandautomat. Mit Fernseher, sowas gibt es bei uns leider nicht. Dann sind wir da reinmarschiert, waren erstmal total überwältigt, wie groß das ist. Sind mit dem Einkaufswagen durch die ganzen Abteilungen geschossen. Die Werbung war irgendwie auf Französisch, total kurios für fremde Ohren, für unsere Ohren. Und dann haben wir es davon schon gesehen, und zwar der Baguette Super-GAU. Ich habe das Baguette anvisiert, habe zugeschaut, wie die Leute tonnenweise die Baguettes einräumen. Es ist ein blanker Wahnsinn. Ein Baguette, ein Stangerlbrot nach dem anderen. Und natürlich haben wir unser Baguette mitgenommen. Das haben wir dann später, wenn wir da haben, auch gegessen. Und es hat wirklich tausendmal besser geschmeckt wie unser komisches Baguette. Also ich weiß nicht warum. Auf alle Fälle haben wir uns dabei gehabt. Und dann ist weitergegangen zur nächsten Abteilung. Süßkram, Süßkram, Süßkram. Alles Mögliche. Die frische Abteilung, die war dann wieder faszinierend. Frische Muscheln, große Muscheln, kleine Muscheln,
Miesmuscheln, alles mögliche an Muscheln, alles schön auf Eis, komplett frisch. Und alles frisch. Nicht nur Muscheln, auch Garnelen, Scampi, alles mögliche an Fischsorten, Heringe, frischer Lachs, frisch aufgeschnitten, alles auf Eis. Für so eine kleine Stadt, so ein Markt, ich war wirklich, ja, ich habe einfach bloß Glück geschaut. Gibt es bei uns so jetzt in den kleineren Städten nicht. Die Franzosen sind wirklich kulinarisch ja, bekannt dafür, fürs gute Essen. Und wie wir da in den Markt rein sind, haben wir auch gewusst, wieso. Dann haben wir da eine Pastete entdeckt. Haben wir uns eine Pastete rein gezwiebelt und was muss ich sagen, Frankreich ist ja bekannt für die Pasteten. Jonas und mir hat es nicht geschmeckt, aber hätte sein können. Hat ein bisschen, ja, irgendwie nach Spargel geschmeckt. Ja, keine Ahnung, was das für Pastete war. Von der Süßigkeitenabteilung brauche ich gar nicht reden, wie groß die ist. Und richtig abartig oder fast obszön war dann die Weinabteilung. Ich habe noch nie so viel unterschiedliche Weinsorten in einem Laden gesehen. Also es war nicht nur ein Regal, es war links und rechts und extra Paletten und extra Räume. Verrückt, echt. Die einen räumen raus und die anderen räumen rein. Ja, nachdem wir das nicht rausbekommen haben, was die ganzen Menschen da treiben, weil irgendwie war das nur Wasser. Die einen haben es rausgeräumt, die anderen haben es wieder reingeräumt. Ganze Einkaufswagen voll. Wir haben es eine Zeit beobachtet, aber uns ist es nicht klar geworden, was da die Franzmänner treiben. Nichts ahnend, tief beeindruckt, sind wir weiter durch die Regale geschlendert, wollten da ganz gemütlich ums Eck gehen und dann ist passiert. Wir haben R2D2 getroffen. Der wollte uns dann auch gleich hinterher. Ich habe dann erstmal einen Rückwärtsgang eingelegt, habe mich in Schutz gebracht, in Deckung. Er hat uns dann erkannt und wollte uns da verfolgen. Er hat dann links geblinkt, ist rechts abgebogen, haben wir gedacht, so, das ist jetzt unsere Chance. Wir haben dann die Verfolgung aufgenommen. Er ist dann da vorne von einem älteren Herrn blockiert worden. Wahrscheinlich hat er ihn gerade ins Zielvisier genommen. Dann war der Herr weg und irgendwie hat er dann angefangen, an der Stelle da zu putzen. Das war natürlich unsere Chance. Sind weiterhin hinterhergelaufen. Wir wollten wissen, was für einen Plan hackt R2D2 aus. Und dann hat er uns ausgebremst. Fast in the Furious Manöver. Hat uns überholt, vorne eingeschert. Und dann haben wir gedacht, so, jetzt lass man einfach seine Arbeit machen. Habe total fasziniert, das Teil. Gibt es bei uns leider so auch nicht. Bei uns macht es die Nachbarin, die geht putzen beim Rewe für 10 Euro schwarz. Ja. Plötzlich hat er sich umgedreht und hat uns ins Visier genommen oder ins Radar. Wir sind so erschrocken und haben uns gedacht, so, jetzt hauen wir ab und raus aus dem Markt. Ciao, ciao, R2D2. Das war jetzt geil, da hätte ich jetzt einkaufen können, wie bescheuert, super. Aber jetzt fahren wir nach Ettlingen. Also, ich hoffe, ich habe euch das so ein bisschen vermitteln können, wie schön das war. Es war total nass, es war kalt, es war eklig, aber es sind ein paar schöne Fotos rausgekommen. Für Abo, Like, Hype, bla, Kommentare. Wisst ihr eh, bedanke mich immer recht herzlich und ehrlich. In diesem Sinne kommen jetzt nochmal alle Fotos. Und wie man in Bayern so sagt, a bonjour, au revoir, mon ami. Die Steine glänzen nass und grau.
Es tropft vom Giebel leise, die Welt hält still im Morgentau. Das Dorf geht seine Weise in Lauterburg, wo der Rhein vorüberzieht. Ein kleiner Ort, den nur der Regen sieht. Pitterpatt auf die alten Fensterrahmen. Ein Tag wird leise hier im Elsass wach. Man hört nur, wie die Regentropfen kamen im Flaschenhals vom Dach. Ein Duft von Kaffee und altem Stein. Die Welt ist heute sanft und träg, mag still sein. Der Bäcker lädt das Baguette aus, ein frisches, kühles Klingen. Man hockt gemütlich hier im Haus und lässt die Stunden ringen. Die Blumen an der Fassade dort saugen das Wasser Wort für Wort. Pitterpatt auf die alten Fensterrahmen. Ein Tag wird leise hier im Elsass wach. Man hört nur, wie die Regentropfen kamen im Flaschenhals vom Dach. Ein Duft von Kaffee und altem Stein. Die Welt ist heute sanft und träg, mag still sein. Bavarian Sky Pixels, Bavarian Sky Pixels, Bavarian Sky Pixels. Merci, mon ami.